Die Vorfreude auf Winterdüfte, ja, die ist ganz oben, weil wir haben in Hamburg -4 Grad am Tag. Es ist richtig kalt, das heißt, der Winter, ja, eigentlich ist er schon da, aber es wird nächste Woche ein bisschen wärmer. Aber ja, die Vorfreude auf Winterdüfte ist natürlich hoch und ich zeige euch schon mal ja einige Winterdüfte, auf die ihr euch auf jeden Fall freuen könnt. Mein Name ist Dennis und wir gehen rein. Und der erste ist der Boss Bottle Elixir. Ja, wow. Also man redet ja immer von, welcher ist denn nun der beste Boss Bottle? Also für mich ist es immer noch das Intense, weil es hat eben die DNA vom Boss Bottle und die Tiefe, schön Apfel mit Vanille. Aber hier, das ist brachial. Das ist ein dunkler, cremiger, potenter, starker Duft. Das könnte locker, wenn ihr die Flasche jetzt nicht in der Hand habt und ihr nicht wüsstet, dass das von Boss ist, dann riecht ihr dran. Oder meinetwegen, ihr sprüht und dann habt ihr einen Duft. Das kann auch locker Nische sein. Schöne Würzigkeit, dunkle Vanille im Background, aber grundsätzlich viel stärker, minimal. Also wirklich minimal habt ihr da überhaupt noch eine Boss Bottle DNA. Ein richtig geniales Teil. Würzigkeit, ein bisschen, ja, man merkt, der Winter steht vor der Tür, weihnachtlich, etc. pp. Das ist Boss Bottle Elixir. Viele, wie gesagt, meinen, dass das der beste ist. Ich sage das Intense, aber das gibt es ja nicht mehr, deswegen brauche ich das nicht vorstellen. Und das ist auch noch ein bisschen mehr für die kältere Jahreszeit. Es gibt noch das Triumph, habe ich auch. Das ist für mich sogar im Endeffekt fast noch vor diesen Duft. Nicht von der Qualität her, aber von der DNA. Aber dadurch, ich weiß ja, auf was ihr steht und deswegen guckt euch mal, wenn ihr das noch nicht kennen solltet, das Elixir an. Also da habt ihr einen schweren Boss-Duft beziehungsweise ein absolutes Brett im Designerbereich. Schönes Teil, muss man wirklich sagen. So, der nächste, das ist ein Nischenduft und zwar Parfums de Marly Carlyle. Ja, der Carlyle ist auch, weil wir gerade hiervon reden, ein sehr dunkles Brett, ein tiefer Duft. Und ja, es ist, da komme ich immer ins Schwärmen. Jetzt kommt gerade diese schöne, kalte, naja, schön ist es nicht, ich stehe mehr auf warme Temperaturen, aber sagen wir mal, schöne Temperaturen, wenn dann ein blauer Himmel ist und dann richtig kühl eingepackt in euren Klamotten, ja, und dann geht's ab und dann tragt ihr so einen Duft. Absolut perfekt. So, der Carlyle ist ein sehr dunkler, auch würzig. Ich finde auch cremig, ein bisschen cremig übrigens, wenn Leute mal cremig nenne ich, wenn man so diesen Abgang, wenn ihr zum Beispiel ein Pudding zusammenrührt, der Sahne hat, ne, und dann wird da doch cremig im Mund. So, es schmeckt einfach cremig, nicht normal. Wenn ihr den normalen Pudding so nehmt mit Sahne, dann ist er anders, als wenn ihr ihn vorher erstmal schön umrührt. Und so habe ich immer das Gefühl, für mich, dass es ein Duft ist, der hinten im Background einfach so nicht so harsh ist, sondern einfach, ja, wie ich es immer sage, cremig, entspannt, locker, trotzdem stark, richtig gut ausbalanciert ist. Und das ist dieser Duft, der einfach, einfach so Winterduft widerspiegelt, ist der Carlyle. So ein bisschen mit Tabak, Leder, also das, man muss auch immer das nehmen, was man selber so rausriecht. Würzigkeit, bisschen Tabak, bisschen Ledrigkeit, Leder ist, glaube ich, nicht drin. Und dieses ganze Zusammenspiel mit einer Cremigkeit ist schon sehr nice. Muss man mögen, ist ein sehr starker Duft, aber wenn man sowas mag, dann ist man natürlich super bedient. So, der nächste ist ist der Jean Paul Gaultier Le Male Elixir. So, und da haben wir natürlich potente, richtig starke Vanille mit einem richtig schönen Lavendelabgang. Und zwar diesen Lavendelabgang wie in der Vintage-Version. Ich rieche, weil ich die Vintage-Version von Le Male habe, den blauen Matrosen, rieche ich einfach diese Vintage-DNA. Das können natürlich nur Leute riechen, die auch die Vintage-Version kennen. Das Original, also die aktuelle Version von Le Male ist auch gut, aber ich rieche richtig wie gesagt, dieses Lavendel von früher, wie außer Vintage-Version, richtig nice, aber mit richtig potent starker Vanille, Tonkabohne, glaube ich auch,
Im Endeffekt ist es ein Vanille-Lavendelduft, aber mit schöner Süße, oder sagen wir mal lieber so, schon ist schon brutale Süße. Also der fällt auf, gerade jetzt, das haben sie jetzt ein bisschen größer hier gemacht, den Entschärfer. Also das ist ein geiles Teil geworden, was ich hier rausgebracht habe. Da gibt's natürlich noch einen Ableger, der danach kam, aber ich habe hier diesen genommen und der ist perfekt, wenn ihr was Süßes wollt mit Vanille und Lavendel oder wenn ihr diesen Touch haben wollt, diesen Matrosen im Blauen, das Original Kaugummi-Style ein bisschen mit einer schön älteren Lavendel-Kaugummi-Style DNA wieder von der Vintage-Version und schöne Vanille. Ja. So, der nächste ist Dior Fahrenheit. Ja, Fahrenheit kann man jetzt wieder rausholen. Ich meine, ich habe ihn auch zu wärmeren Zeiten getragen, aber das erinnert immer, das ist einfach Erinnerung an früher. Ich habe diesen Duft getragen, da wo er rausgekommen ist schon. Und da war er natürlich noch ein bisschen anders. Man nennt ihn den Tankstellenduft. Warum, weshalb? Ja, es ist immer so ein bisschen, man hat so ein bisschen dieses in der Nase, diesen Geruch wie von der Tankstelle, dieses Benzin, aber nur, sagen wir mal, auf weit, weit abgeschwächter Form. Das sagt man dann immer so. Lassen wir das auch so stehen. Das ist schon so ein bisschen, man kann das so stehen lassen. Und ich möchte eigentlich gar nicht zur Fahrenheit sagen, weil ich glaube, den kennt jeder. Man lässt es so stehen. Man genießt es einfach nur, dass man Fahrenheit in die Kamera zeigt und ihr genießt es, wenn ihr es euch anschaut. Ihr könnt eins aber mir mal kurz beantworten, weil ich das tatsächlich nicht weiß. Die aktuelle Version, weil guck mal, die geht jetzt bald leer, die ist 5 Jahre alt. Die ganz alte Vintage-Version, die habe ich leider nicht. Hätte ich gern, ich weiß, auf Parfumo hat mal einer die angeboten, aber 240 €. Der war zwar noch eingeschweißt, da kann man von ausgehen, der sollte eigentlich perfekt sein, wenn er nicht selbst eingeschweißt worden ist, etc. pp, bla bla bla. Aber es ist dann schwer einzukriegen, aber die aktuelle Version, die soll ja wieder noch ein bisschen besser sein. Fragezeichen. Also schreibt mal bitte in die Kommentare und gebt mir mal eine Antwort, ob man die aktuelle 225er, 26er, whatever, 26 wisst ihr ja noch nicht, aber es ist ja dann die 25er, ob man die kaufen kann. Wenn natürlich oder wenn man natürlich eine 25er bekommt und die nicht irgendeine, was weiß ich, wie viele Jahre da liegen haben, eine ältere. Das wäre geil. Ich habe noch einen, das sind auch genauso viel drin oder ein bisschen mehr, aber das sind alles ältere Versionen und das sind so diese, ich weiß nicht, 221, 220er, da waren die Versionen leider nicht ganz so toll. Ja, so, der nächste ist wieder ein Nischenduft und zwar Angel Share von Kilian. Ja, da habt ihr natürlich Zimt und eine Cognac-Note und diesmal habe ich das Original rausgeholt, weil der Winter steht vor der Tür. Natürlich geht auch der Paradis, nur da ist die Kirschlikör-Note ein bisschen im Vordergrund und das Zimtige wurde weggenommen. Deswegen habe ich jetzt hier wieder den OG und das ist natürlich inzwischen schon eine Legende. Wie viel haben ihn nachgemacht oder wie viel wollten ihn nachmachen? Hat aber nicht wirklich funktioniert. Die können das alles gut. Die ganzen Nachbauten habe ich auch, glaube ich, aber keiner kommt an das Original ran, weil dieses Zimt hier und diese Cognac-Note vor allen Dingen, ja, ich kenne natürlich einen Nachbau, der ist sehr günstig, der kommt sehr nah ran, aber in der Tiefe und hinten raus ist das Original trotzdem immer noch besser. Ja, Kilian, also wenn ihr Cognac mögt, wenn ihr Zimt mögt und wenn ihr einfach diesen Flair von dieses Weihnachtliche bekommen wollt, dann ist Angel Share Kilian top. So, und dann könnt ihr einen Duft rausholen, den hole ich immer raus, den trage ich, den habe ich in tonnenweiser Backups etc., auch in der Vintage-Version und das war mein Duft, auch früher schon übrigens, wo er rausgekommen ist mit so, da habe ich ihn mal getragen, schon Job Homme. Inzwischen ist es natürlich der synthetische oder die synthetische Kirsche, aber ganz ehrlich, das ist der Inbegriff für mich eines süßen Duftes. Damit fing vieles an. Das war der Ladykiller früher. Das war einfach der Duft. Und gerade jetzt solltet ihr den holen. Auch wenn er synthetisch ist, hält ewig, ist stark, penetrant stark. Aber die Ladies, wenn ihr jünger seid, die kennen diesen Duft da draußen vielleicht gar nicht mehr. Und deswegen könnt ihr jetzt Job Homme, obwohl, wer kennt diesen Duft eigentlich nicht? Jetzt könnt ihr ihn holen, jetzt könnt ihr ihn aussprühen. 20 € für 125 ml, der wird verramscht, aber er ist genial. Das ist immer trotzdem, obwohl es inzwischen eine synthetische Kirsche ist es geil. Und dann die Süße, die Vanille, hier passt einfach alles. Ja, der
Pinkman, The Pinkman nenne ich ihn immer. Sehr nice. So, und zum Schluss Ombre Nomad von Louis Vuitton. Ja, da könnt ihr euch wieder drauf freuen, auf das Beast. Auch übrigens die aktuelle Version ist trotzdem stark noch. Ja, da gab es ja so viel Diskussionen. Deswegen habe ich den auch ewig nicht mehr gezeigt. Aber das ist einer der besten Designer. Louis Vuitton ist ein Designer. Geiles Teil. Aber das ist natürlich Louis macht, ich habe hinter diesen geilen Sneaker-Schuh, habe ich natürlich auch andere Louis Vuitton-Düfte. Louis macht das richtig toll, muss ich wirklich sagen. Macht das gut. Da muss man gar nicht oder vielleicht bin ich auch ein bisschen Fanboy. Es ist wirklich gut gemacht. Was soll ich dann sagen? Für einen Designer und so. Es gibt ja viele Designer, dann gibt es viele Modemarken. Nicht diese eingesessen, sondern diese anderen, die jetzt so ein bisschen Moncler oder wie sie da alle heißen, die auch aufspringen wollen auf die Parfümnische. Aber da ist das, Aber Louis macht das ist einfach oben. Das kann auch Nische sein oder könnte Nische sein. Die machen geile Dinge, machen Brett. Ne, Imagination, der beste Sommerduft der letzten Jahre. Und hier dieses ledrige, es ist einfach ein Biest. Ombre Nomad muss man im Winter haben. Da kommt man eigentlich gar nicht vorbei. Und die Diskussion, dass dieser Duft, ich meine, manche schreiben das aus Langeweile rein, manche meinen das wirklich ernst. Manche haben dann bestimmt auch, ich will niemandem was irgendwie sagen, dass er das gemacht hat oder irgendwie ausschwätzen oder unterstellen. Aber wenn man sagt, dass Ombre Nomad 2 Stunden hält, dann hat man entweder Scheiße gekauft, ein Fake gekauft, irgendwo anders was gekauft, aber niemals das Original. Das ist vielleicht die erste Auflage, die wirklich keine Ahnung, wie viele Tage hält. Aber ich weiß ja oder kenne ja Leute, die auch den Ombre Nomad haben, die aktuelle Version. Die reden da trotzdem von 10, 11 Stunden. Und er ist in der Ausstrahlung einfach stark. Wenn ihr den nicht wahrnehmt, dann haben wir immer wieder so ein selben Thema. Die Nase macht irgendwann blind. Und wenn ihr natürlich nur 10 Düfte habt und den oft tragt oder getragen habt zu der Zeit, weil jetzt geht in der Sommerzeit, war das Thema ja endlich ein bisschen zu Ende mit Ombre Nomaden, dies und der Helden und bla. Dann ist das so, ne? Aber ihr solltet wirklich nicht jeden Kuckuck da, jeden Scheiß glauben, weil ganz ehrlich, dieser Duft von Original Louis Vuitton, da gibt es ihn eben, hält nicht nur 2 Stunden, es sei denn, eure Nase ist komplett im Arsch. So ist das. Entweder steckt sie im Arsch oder sie ist im Arsch, keine Ahnung. Auf jeden Fall, das ist Plünn. Das funktioniert so nicht. So, und ich habe das getestet, ich weiß das und ich habe meine Version mit der etwas, sag ich mal, neueren von 24, 25 getestet. Da gibt es nichts zu beanstanden. Das ist trotzdem ein extrem starker Duft oder Beast Mode, weil ab wann fällt der Beast Mode an? So, und wenn du einen Duft hast, der 11, 12 Stunden hält, dann ist das so. Naja, so ist das eben. Gut, das war's. Schon mal die Vorfreude. Das ist die Vorfreude auf die Winterdüfte. Da wollte ich einige euch zeigen. Und dann würde ich sagen, gehen Grüße raus an meine Mitglieder und macht einen Daumen hoch alle und abonniert mich, wer das noch nicht gemacht hat. Und dann würde ich sagen, bin ich raus. Grüße gehen raus an euch alle und bis zum nächsten Mal.